Hallo, guten Tag. Wer bist du? Wer bin ich? Was bist du? Was bin ich? Was ist der Sinn des Lebens, dessen Ursprung? Was ist die Relation zwischen Schöpfer und seiner Schöpfung? Diese Antworten hat die Menschheit von Anfang an gesucht. Viele haben diese Antworten in ihrer Umwelt, in der Erde, in der Universum gesucht. In mystischem Islam haben die Sufis diese Antworten auf diese Fragen in sich selbst gesucht. Maulana Rumi hat den Weg zu diesen Antworten in seinen Büchern erläutert. Eine davon ist das Masnavi. Heute bin ich hier, um über diesen beschriebenen Weg in einer Videoreihe mit euch zu sprechen. Mein Name ist Nizamuddin Sayyed. Ich bin von Chishtiya Orden. Ich gehöre zu muslimischer Glaube und ich komme aus Riedstadt, Hessen. Es war schon immer mein Wunsch, die Seele verborgen im Masnavi zu verstehen. Persisch ist meine Muttersprache. Die Übersetzungen auf Urdu habe ich immer wieder gelesen. Und zur Hilfe, um das Sinn und der Zweck des Gedichts zu verstehen, habe ich auch die Übersetzungen in andere Sprachen, in fremde Sprachen gelesen. Beziehungsweise auf Deutsch und auf Englisch. In alle diese Übersetzungen, was mir gefällt hat oder was ich nicht finden konnte, die sind zwar sehr gut, denn laut der Gedichte in den jeweiligen Übersetzungen wiedergegeben wurden, aber dennoch die Essenz nicht herausbringen konnten. Hier fehlt die Erläuterung der Gleichnis und Bilder im Lichte des mystischen Islam. Ich möchte meinen Beitrag dazu als eine Videoreihe gestalten, in der einzelne Überlieferungen deren Metapher erklären und mit Aspekten der Mystika an euch bringen. Weil der Rumi ist der größte Mystiker des orientalen Welt ist. Als Mystiker ist er auch König der bildhaften Sprache. Wie auch in allen heiligen Schriften hat Rumi hier auch seine Gedichte auf Gleichnisse und Bilder aufgebaut. Deshalb wird das Masnavi oft als Ausführung des Koran in der persischen Sprache bezeichnet. Rumi hat die Fragen, die ich auch Anfang der Sendung an euch gestellt habe, auf diese Fragen hat der Rumi Antwort gesucht. Die Fragen sind: Was bin ich? Was ist der Sinn des Lebens und dessen Ursprung? Was ist die Relation zwischen Schöpfer und seiner Schöpfung? Um diese Antworten zu finden, hat der Rumi in Masnavi 6 Bände geschrieben. Und wir verfangen in unserer Videoreihe das erste Teil von der ersten Gedicht. Der Gedicht heißt Die Klage der Nähe. Und das versuche ich in 2 Teilen in meine Worten an euch zu bringen. Der erste Strophe, was der Rumi hier geschrieben hat, der erste Wort, was der Rumi geschrieben hat, es ist Bashunwazine. Hör. Hören ist das eine der menschlichen Eigenschaften, menschliche Sinne. Und wenn man das Hören perfektioniert hat, dann kann man das Lied der Natur hören kann, das Umwelt hören kann. Und das ist
der Anfang der Masnavi von Rumi. Der sagt, sei nicht blind, sei nicht taub. In dieser Reise das Leben, hör das, was der Universum singt. Und das Hören im mystischen Islam ist sehr wichtig. Was hört man? Das Musik der Liebe, Musik der Natur. Und Hören des Gottesmusik in Sufismus eine große Bedeutung. Das nennt man auch Sama. Was schreibt der Rumi in der ersten Strophe? Hört, wie das Schilfrohr seines Gedichte erzählt und über Trennung klagt. Seit ich von Schilfrohrbett getrennt wurde, hat meine Klage Mann und Frau zum Weinen gebracht. Ich suche ein von Trennung zerrissenes Herz, dem ich meinen Liebesschmerz erzählen kann. Jeder, der weit von seiner Quelle entfernt ist, wünscht sich die Zeit zurück, in der er mit ihr verbunden war. Und das ist die Musik der Liebe. Man kann den Schmerz denjenigen erzählen, der Schmerz kennt. Und das sagt die Flöte auch. Das sagt die Universum auch. Das Universum singt ein bestimmtes Lied. Um das zu hören, müssen wir erstmal das Lied der Flöte, was hier Seele des Menschen gemeint ist, das verstehen. Die Seele eines jeden Menschen klagt, genau wie eine Flöte. Und das ist das erste Metapher. Weil es zu seinem Ursprung von seinem Schöpfer getrennt wurde und dahin wieder zurückkehren musste. Der Sinn des Lebens liegt in der Klage der Trennung der Seele. Diese Klage können nur jene nachvollziehen, die selbst diesen Trennungsschmerz spüren. Das heißt, diese Klage zu hören, muss man in sich hereingehen. Und diesen Schmerz, was jeder Mensch in sich trägt, erkennen, sehen. Und dann hört man das Musik, das Leben. Und dann erkennt man das Ursprung, das Leben. In mystischer Lehre ist die Seele Teil von Gottes Licht, die mit unserem Körper an das weltliche Dasein gefesselt ist. Und diesen traurigen Zustand kann jeder Mensch in seinem Tiefen spüren. Der Ursprung der Klage der Seele ist nicht weit weg. Aber er kann nicht mit dem weltlichen Dasein gesehen werden. Der Körper in der zweiten Strophe schreibt der Rumi, der Körper ist nicht verschleiert von der Seele, noch die Seele von Körper. Doch der menschliche Dasein, menschlicher Zustand des Körpers schafft es nicht, die Seele zu sehen. Und die Töne des Schilfrohrs sind aus Feuer. Es ist kein Wind. Wer diese Feuer nicht hat, der sei nicht. Das heißt, das Welt umherum uns ist aus Feuer. Tatsächlich, es ist aus Feuer. Aber das Feuer, was in unserem Inneren brennt, es ist eine Feuer des Liebe. Und das muss man erkennen. Das muss man sehen, das muss man spüren. Und wenn man Liebesfeuer in sich hat, dann kann man das
weltliche Dasein von Fesseln befreien und eigene Ursprung sehen. Und ohne das Liebesfeuer, ohne das Liebesschmerz kannst du deinen Ursprung nicht sehen. Der Körper weiß, er die Seele in sich trägt. Und die Seele kennt der Körper. Aber trotzdem die Menschen nicht in der Lage, die Seele zu sehen. Aber wir spüren es. In jedem Mensch ist diese Feuer der Liebe ist vorhanden. Und wir spüren es. Und dieser Schmerz. Und wenn man die Menschen fragt, hast du Gottes Dasein, die das glauben, spürt, dann sie sagen, diese Gottes Dasein, diese Spür von Gott, haben sie gespürt, wenn sie teilweise traurig waren, wenn sie in Trauer in sich getragen haben. Und dann haben sie diese Gottesdasein in sich gespürt. Und das ist der Klage der Flotte, was sie da gehört haben. In mystischer Lehre des Islam, die Sufis sagen, wir sind von unserem Schöpfer entfernt worden. Und das ist unsere Aufgabe in diesem weltlichen Dasein, uns spirituell so zu entfalten, dass wir unsere Relation zur Schöpfer wieder verbinden können. Nur diejenigen, die diese Feuer in sich tragen, diese Feuer der Liebe, sind wahrhaftig lebendig und können den Weg zu Gott finden. Sufis beschreiben diesen Weg der spirituellen Entfaltung von dem materialen Dasein hin zu der spirituellen Vollkommenheit. Ich werde mit diesen Worten heutige Sendung beenden. Das ist der erste Teil von der Gedicht Klage der Nähe. Der zweite Teil werden wir nächste Woche an euch präsentieren. Ich hoffe, dass ich etwas an euch bringen konnte, was das Masnavi erzählt. Und bleibt ihr bitte dabei. Das war Nizamuddin Sayyed von manqulat.com. Vielen Dank fürs Zuschauen.